Ja, viele denken, das kann doch nicht sein. Die Flippers sind Originalbesetzung. Ich bin Olaf. Du weißt jetzt nicht die Namen von den Flippers. Manfred Turban. Das ist der verstorbene Schlagzoller. Manfred Serdar Turban. Turban? Durban, Durban. Und wir verfressen gerade erneut die Gage von dem sehr schönen Podcast im Fletsch-Spitzel von Serdar Sumonjo, Lucky und Fred. Und den Flippers natürlich. Wir können jetzt irgendeinen Hit der Flippers anstimmen, aber ich habe nichts im Euse. Die rote Sonne von Barbados. Lucky und Fred.